Mein Elster-Trio ist zwar nicht zu sehen, aber die lieben es hier, der Silly auch, die lieben es hier in diesen wunderschönen botanischen Gefilden unterwegs zu sein. Und dann haben wir heute so einen wunderschönen Himmel. Ja, Selina, du brauchst noch ein bisschen Aufmerksamkeit. Ja, wo bist du denn? Ach, dieser Himmel ist so wundervoll. Tja, da ist mein Schätzchen. Na, Silly? Ja, erzählst du ein bisschen? Ist dir langweilig? Ein bisschen? Möchtest du mal zu mir kommen? Möchtest du mal zu mir kommen? Die quietschen herrlich rum, he? Die Elstern. Na komm her, Matzi. Hm? Kommst du zu mir? Ja, wo ist denn mein Schnuppi?